Gut, Wolle in Disco? Herde? Wolle musst du aufpassen. Ich war jetzt hier dabei. Den musst du abbringen von der Herde. Dann hast du eine Frau. Okay, Wolle greift an. Kommt er nach Hause, hat einen Aas dabei. Fahr weiter. Nein? Hast du recht? Ein Aas. Er hat ja umgebracht. Nein! Herde Herde ist da, wo... Weit oben. Mädels sind. War Gott sei Dank an der Wertdach. Den willst Bin zur Wertdach runter, hab da Wasser gekühlt und über den Wegen drüber. War ja, aber nicht gewusst. Ja. Ich lieber den mit dem Kaktus. Hab ich auch zuerst gedacht. Kannst du das erzählen? Sina, erzähl den Witz mit dem Kaktus. Jetzt, Sina, alle Jetzt bin ich noch 20 Meter weitergefahren. Also, letztes Mal das Wüste. Auf einmal sieht er so ein anderer Mal auf den Kaktus hocken und macht so Anscheinend ist man denkt er sich, hat er eigentlich eine Glatze. Geil Mechaniker. Und läuft halt weiter. Nach 10 Minuten steht er wieder auf dem Kaktus, macht so denkt er sich, sind auch alle euren Lauf weiter. Nach einer halben Stunde sieht er euch auf dem Kaktus hocken, der sich Brot schmiert. Sagt zu dem, ja, weißt du, halbwegs normaler. Ja, warum? Ja, ich hab da hinten zwei gesehen, die hocken auf dem Kaktus, macht was? Die kommen schon. Der Antrieb ist, selber ist eine Anfangszahlung. Was kann ich wieder? Die Winde. Ich hab gleich Maul gehört. Das ist ein konisches Radlager. Das ist ein konisches Radlager. Die Mutter glaubt, das wird früher beim Fabriket. Die Mutter mit denen ganz normales Käferrolllager. Genau, zwei Käfer. Und dann die Mutter, wo du da Sitz so steckst, wird die noch genau. Die will auch zu. Fliegt er mal das Rad weg. Genau deswegen war er nicht so wegfallen. Weil die Trommelbremse nur das Eiskalten. Ach du Scheiße! Das sind auf dem Lager gelaufen und das auf der Bremse gelaufen. Ja, ich wäre hin. Danke. 20 Meter, wenn weitergefahren warst. Bruder, die war so hässlich. Keiner sagt so. Bei Uber, Kappus, der lasst uns 20. Ja, und du bist was war der Bulle? Der Bulle hat Internet und denkt, eine Aktion war das. Der läuft deshalb mit 20, weil er nicht angemeldet ist. Selbstfahrende Arbeitsmaschine bis 20 km/h. Anmelde- und Verzögerung und Schiffpreis. Und sobald er mehr wie 20 läuft, anmelden. Richtig! Der kommt im September nach Hause. Ja, der macht schon Funktionsprüfung. Der macht schon. Ich hab nur Fahrnetz. Ja.